Meine Freunde, es ist wieder alles aufgefüllt. Guckt mal, was es Neues gibt. Käsekuchen und die Dinger tatsächlich, ne, fast 1 Euro pro Stück. Das heißt, es ist wie hier ein kleiner Snack, nur dass da direkt 3 mit drin sind. So, dann haben wir noch ein paar von denen, die sind fast ausverkauft, also schlag noch mal zu. Und unsere Angebote sind immer noch am Start. Ich wünsche euch alles Gute, viel Spaß beim Einkaufen, Shoppen, einen wunderschönen sonnigen Tag und wir sehen uns.